Maya Saban ist eine deutsche Sängerin. Werdegang Maya Saban ist die Tochter einer jüdischen Deutschen und des in Deutschland lebenden Israelisch Lomo Saban. Schon im Kindesalter fing Maya Saban mit dem Singen an. Ende der 1990er Jahre war sie die Stimme des Dance-Projekts Music Instructor. Nach zwei Jahren verließ sie die Gruppe und arbeitete als Background-Sängerin bei 3P. Auf dem 3P-Levolution-Zempler sang sie den Song Du Weißt Nicht. 2003 war sie Gastsängerin beim Album Leben von Schiller, bei dem sie den Gesang für die Lieder E.M.S.U. und I've seen it all übernahm. Ihren Durchbruch hatte Maya Saban 2005 mit der Single Das Alles ändert nichts daran, die sie zusammen mit Cosmo Klein aufnahm. Ihr darauf folgendes Debütalbum mit jedem Ton erreichte Platz 50 der Charts. 2006 nahm sie mit dem Lied Licht am Projekt Home teil und veröffentlichte auf dem Disney-Prinzess-Sempler den Titel Song Geh Deinen Weg. Im März 2007 veröffentlichte Saban ihr zweites Album Hautnah und die gleichnamige Single. Hautnah wurde Titel Song der Lichtblicke-Aktion von Radio NRW. Erneut wurde Disney auf Saban aufmerksam. Auf der Platinum-Edition 101 da Martina singt sie den Titel Song Traue Nico LRDVL. Im Mai 2010 trat Saban zusammen mit Angie Hinke, Sherry Kedida und Grace Rich als Background-Sängerin für Lena Meyer-Landhut beim Eurovision Song Contest 2010 auf und gewann. 2013 und 2014 setzt Lena Meyer-Landhut Maya Saban als Zeitcoach für die erfolgreiche Sat-Pro7-TV-Show The Voice Kids ein. Privat ist Maya Saban seit einigen Jahren mit ihrem einstigen Duett-Partner Cosmo Klein liiert. Sie haben eine gemeinsame Tochter. Momentan arbeitet Saban an ihrem neuen Projekt Judi See. Judi See verbindet die Texte jüdischer Klassiker mit modernen Pop- und Club-Sounds. Das Debütalbum »5773« wurde im Juli 2012 veröffentlicht. Neben Auftritten in ihrer Heimatstadt Berlin und weiterer europäischen Staaten führte sie ihre Reiseroute über die USA bis hin ins Heilige Land um die »Näschumme« »Die Seele von Judi See« zu vermitteln. Diskografie Album 2005 mit jedem Ton 2007 Hautnah Singles 1998 Get Freaky 2005 Das alles ändert nichts daran 2005 Aus und vorbei 2006 Licht 2006 Geh deinen Weg 2007 Hautnah 2008 Traue Niko Angela Dviel Untertitelung des ZDF, 2020